Auf dem Weg. Bei der Billy Jenkins. Gehe in Position. Oh, du. Lieber Gott. So, ich dät mal sagen, wir stehen unter schwerem Beschuss. In Position und bereit. Das war aber nicht die Artillerie. Ich bin da. Pass auf. Aufgefüllt, jawohl. Immerhin. Captain. So, vielleicht sollte ich mal auf die Wir erhalten Berichte von Verbündeten in Juarez, Captain. Sie stehen seit 12 Stunden unter Bombardement und brauchen Hilfe. Die Aufklärung hat die Quelle bis hierher verfolgt. Suchen und zerstören Sie alle Langstreckenwaffen im Bereich. Aha. 200 Zoll. Ja, Sir. So, ist grad die Frage, wie komm ich da uff? Am besten hinten, oder? Verstanden, in Bewegung. Der Beasley, der noch rum. Wenn man direkt erwischt. In Position. So, das ist die Artillerie, die haben wir schon gesehen. In Position. In Position und bereit. Sir. So, wir laufen jetzt. Wo lauf ich noch? Hinten rundum. Um den Hugel, ha? Verstanden. In Position und bereit. Hier bei Ihnen, Captain. Wir sind bei Ihnen, Chef. Da drum sind die Wachposten, wir schießen doch. Ziel entdeckt. Ziel, wo? Verdammt, uns sind die Ziele ausgegangen, Chef. So, mit der beschießt meine Seifenkisten, oder? Die dumme Sau. Kontakt. Ziel erwischt. Wollen wir aufpassen. Der Kumpel. Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Der Spaß ist vorbei. Freunde, festhalten, wir brechen durch. Im Schubkorn. Captain, still! Ziel entdeckt. Sir. Der Beasley, was treibt denn? Unterwegs, Captain. Verstanden. Wo Stellung halten. Bleibt ihr da hinten? Ich bin da. Ja, bei darf, oder? Kann man warten. Wir kommen zu Ihnen. So, Freunde, festhalten. Sir? So, da hammer noch. Wen hammer? Kein Schwein. Captain? Aha. Einer zumindest. Gut gemacht, Captain. Klasse Schuss. Platzschuss. Wie aus em Lehrbuch. So, dann misst ich grad die Artillerie verramme. Dät ich moine. Laut Aufklärung deckt schwere Artillerie einen Großteil von Juarez ab. Schalten Sie sie aus. Seien Sie auf der Hut, Mitchell, da könnten noch mehr sein. Ja, Mann, ich schalt. Betätige grad den Knopf, dann is aus. Kennt ma doch. Bei der bissel C4, gell? Löst das Problem. Von ganz alloat. Mister Ramirez, in Deckung. Es scheppert im Karton. Jawohl. So, jetzt hammer noch die Wachposten, die Artillerie und die Panzerfäuste. Jawohl, Sir. Gehe in Position. Keiner mehr da, Captain. In Position und bereit. Ich bin da. Ja, pass auf. Da muss ich jetzt. Ja, relativ weit hinten, oder? Wobei, so weit is es net. Schaut grad so weit aus. Die Panzerfaust. Auf dem Weg. Waffen gesichert, Captain. Meister Bisley, bist du da? Wo is er? Ich checke den Osten, Captain. Nichts. Wir decken auch auf die Entfernung. Das möcht ich sehen. Du, geh, da sind wir. Liegt da drüben. Ich werde angegriffen! Ja, getroffen. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Ziel entdeckt. Lade jetzt nach. Verdammt guter Schuss. Ja, Mann. Jeder Schuss ein Treffer. Verstanden. Aber Mister Panzerfaust, der wart noch. Jetzt wart er nimmer. Der hat den Tod erwartet. In Position. Wir sind bei Ihnen, Chef. So, dann hammer grad noch die Wachposten, oder? Und die Artillerie. Treibt die Seifenkisten. So, da hammer dann Feinde zu meiner Linken. Da zwo Stück. Da hinten noch zwo. Verstanden, in Bewegung. Biesli, Bewegung. Ja, getroffen. Ihr Ziel ist getroffen, und bereit. Ja gut, bevor der drüber war, war ich schon tot. Verstanden. So, dann hätt ma grad die zwo drum, oder? Position und bereit. Ich sehe keinen mehr, Captain. Captain? Schnauze! Captain ist beschäftigt. Unterwegs, Captain. Da treibt en schön. Einschlafen. Wer springt da rum? War der Rettungssprung. Ich bin da. Ja, da, der trifft dich gut. Jetzt ist der Zauber schon vorbei. So, dann müssen wir springen noch. Und dann hammer's. Außer fallt ihm noch was ein. Bitte, ein bissel C4. Ja, Sir. Und ab damit. Gehen Sie vor, Captain. Ja gut, das war der letzte. Gute Arbeit bei der Artillerie, Ghosts. Die Abholzone, ja gut. Gute Arbeit, Mitchell. Sie sind auf halbem Weg nach Juarez. Überlassen Sie das Aufräumen den Mexikanern. Barnes hat hier noch was Nettes für Sie. Die Abholzone. Ja, grad da hinten schon. Da muss ein Helikopter mal neilaufen. Black Hawk 5 wartet jetzt am Abholpunkt. Black Hawk 5 kann ma entgegenkommen. Ganz aber nicht. Da irgendwo noch ein Feind. Hier, oder? Ich denk genau von dem Gewehrlauflauf. Abholzone, wo soll die sein? Da ist er. Freunde, ab damit. Keine Sorge, Captain, wir sind hier. Bestätigt. So, schauen wir mal. Meistens dauert's ein bissel, gell? Bis sie Weg da finden. Wir kommen zu Ihnen. Der springt da unten rum. Da ist der zweite. Ja gut, schneller gegangen als gedacht. Willkommen an Bord, Captain. Hey, Kumpel, anschnallen da hinten. Ja, das war's, was ich meinte. Hast du gesehen, wie die Waffen hochgegangen sind? Das war unglaublich. Was für ein Feuerwerk. Sie feiern zu früh, Black Hawk 5. Es ist noch nicht vorbei. Weiter nach Juarez, damit wir die Sache beenden können. Ja, Sir. Natürlich, Sir. Bin schon unterwegs nach Juarez, Sir.